dass sie genügsam sein sollten. Und Hazrat Islam sagt, wenn gemäß unserem Wunsch diese Leute nicht genügsam sind, so werden sie von uns auch nicht die Freiheit erhalten, Tabligh zu machen. Und Hazrat Masih Islam sagt, dass die Gefährten des heiligen Propheten so sehr genügsam waren, dass sie manchmal nur von den Blättern der Bäume gelebt haben. Also sagt, Allah hat diesen Wunsch von Hazrat Masih Islam akzeptiert und solche Murabbis Hazrat Masih Islam gegeben, dass ihre Genügsamkeit erstaunlich ist. Heutzutage ist das so, dass die Murabbis auch vielerlei Möglichkeiten haben, die finanzielle Situation der Jamaat viel besser ist und die Jamaat kümmert sich um die Murabbis, obwohl es auch Stellen gibt, wo sie Schwierigkeiten auf sich laden müssen. Aber wenn sie sich präsentiert haben, ihr Leben der Gemeinde gewidmet haben, trotz aller Schwierigkeiten, so sollten diese Schwierigkeiten für sie kein Hindernis darstellen. Mit Gottes Gnade ist es so, dass außer Rabwa und Qadian auch in den westlichen Ländern, zum Beispiel in Großbritannien, Deutschland und Kanada, Jamias vorhanden sind. Und wie ich bereits erwähnt habe, dieses Jahr wird die erste Gruppe der Murabbis aus Jamia Canada heraustreten und anfangen zu arbeiten. Desgleichen gibt es in Indonesien und in einigen afrikanischen Ländern Jamias. Was die Jamias in Indonesien und Afrika betrifft, so sind es Studenten aus eben diesen Ländern, die auch im Allgemeinen dort eingesetzt werden. Die leben gemäß der Umgebung ihrer Länder. Aber die Studenten aus den westlichen Ländern, die zum Einsatz kommen werden, sie müssen wissen, dass als Waqf Zindagi sollten sie, wo auch immer sie eingesetzt werden, sollten sie dazu bereit sein. Und es ist nicht notwendig, dass sie in Europa eingesetzt werden. Es ist möglich, dass manche von ihnen nach Afrika geschickt werden und dass sie dort aufgrund des Klimas dort in Schwierigkeiten geraten. Aber wenn man sein Leben für Gott geopfert hat, so soll man dazu bereit sein, solche Schwierigkeiten auf sich zu laden. Aber wie ich bereits erwähnt habe, ist die Situation heute viel besser als früher, als die ersten Murabbis ins Ausland geschickt wurden. Und ich habe einige Ereignisse aus deren Leben hier genommen, damit Sie wissen, was für Schwierigkeiten sie erlebt haben. Es gab einen Muballigh, Shah Sahib, er berichtet, ich war 18 Jahre lang in Indonesien. Und mit Gottes Gnade habe ich niemals jemand um Unterstützung gebeten und meine Ehre bewahrt. Und ich hatte nur sehr wenig an Unterstützung von der Jamaat. Immer wenn ich etwas benötigte, habe ich mich vor Gott niedergeworfen. Nach 18 Jahren, sagte er, als ich zurückkam, war ich sehr froh und ich kam mit einem Schiff zurück nach Pakistan. Ich hatte nur ein Achkan und 2 Shalwar Kameez. Und außerdem hatte ich gar nichts in der Hand. Und unterwegs dachte ich, dass ich nach dieser langen Zeit nach meiner Heimat zurückkehre und ich habe nicht mal neue Kleider, die ich anziehen konnte, wenn ich in Rabwa erreiche. Und ich war in diesen Gedanken und betete, dass ich dann
dachte, dass ich selbst auch diesen Wunsch nicht hätten sollte. Dies ist auch gegen gegen Waqf sein. Und daraufhin fing ich an, Gott um Vergebung zu bitten. Nach einigen Tagen kam das Schiff nach Singapur und ich war auf dem Schiff und ich sah, dass jemand ins Schiff hineingekommen ist. Er ging zum Kapitän und fragte ihn nach etwas. Der Kapitän schickte ihn zu mir. Er kam zu mir, er umarmte mich und sagte, ich bin ein Ahmadi und ich bin ein Schneider. Und er sagte, als ich in Al-Fazal las, dass Sie aus Indonesien auf dem Weg nach Pakistan sind und Sie einen Zwischenhalt machen werden in Singapur, so hatte ich den Wunsch, dass ich für Sie etwas präsentieren soll, Ihnen etwas schenken soll. Und ich habe aus Ihren Fotos ungefähr gewusst, wie groß Sie sind. Und ich habe Shalwar, Kameez, Achkan und Turban für Sie angefertigt. Und Hazrat Shah Sahib sagte, als ich das hörte, fing ich an zu weinen, wie Gott meinen Wunsch akzeptiert hat und einen Ahmadi dazu bewegt hat, diesen Wunsch zu erfüllen, den weder ich kannte und noch er mich kannte. Dann sagte er weiter, und da spricht er alle Rabbis an, dass wenn ein Muballigh nur sich vor Gott verneigt und vor niemandem seine Hand ausstreckt, so unterstützt ihn Gott in jeder Situation. Und Hazur sagt, das ist nicht nur für Muballigh, sondern für alle, die Waqf machen, Allahs Verhalten, seine Praxis. Und auch heute sehen wir Beispiele, die diesem gleichen. Dann berichtet der Sohn eines anderen Muballighs, auch er war sehr lange im Ausland, er kam zurück und wurde nach Hyderabad geschickt. Und dort hatte er nur eine sehr kleine Wohnung. Und da er sehr lange im Ausland gelebt hatte, waren seine Kinder sehr froh, dass ihr Vater zumindest bei ihnen ist. Aber die Wohnung war so klein, dass jüngere Sohn von Maulana Ghulam Rasul Sahib Farooq sagte zu ihm, oh mein Vater, Sie sollten die Jamaat darum bitten, die Wohnung zu renovieren. Hazrat Maulana Farooq Sahib wusste, was Leben widmen heißt. Er sagte, er rief alle seine Kinder zusammen und sagte ihnen auf eine sehr gute Art und Weise, dass die Muballighs sehr einfach und sehr demütig leben sollen. Und dann sagte er, dass einen jeden Wunsch zu unterdrücken und jede Forderung von jeder Forderung abzulassen an die Jamaat notwendig ist für Waqf Zindagi. Und es ist mein Wunsch, dass ihr, meine Kinder, auch so verhält. Bei einer anderen Gelegenheit wird über den gleichen Maulana Ghulam Sahib Farooq berichtet, dass er, nachdem er außer Dienst gestellt wurde, also ins Rente gegangen war, zu seinem Sohn ging, der in der Armee beschäftigt war. Und er sagt, dass wir, die Kinder, hatten den Wunsch, dass er zu uns kommt und ins Rente geht. Und Hazrat Maulana Sahib sagte, ich werde euch morgen die Antwort geben. Und er sagt, dass die Kinder waren sehr froh, dass er vielleicht morgen unsere Bitte akzeptieren wird und ins Rente gehen wird. Aber er sagte, am nächsten Tag rief er alle seine Kinder zu sich
und sagte, ich bin ein sehr demütiger Mensch, ein einfacher Mensch. Und das, was ihr mir gestern gesagt habt, das hat mich erschüttert. Ich bitte euch um Gottes Willen, dass ihr mir so etwas nie wieder sagt. Ich habe mit meinem Gott versprochen, dass mein Leben der Gemeinde gewidmet ist und bis zu meinem letzten Atemzug werde ich in dieser Arbeit bleiben werde. Und ich habe die Angst, dass ihr mich nicht abwendig macht. Deshalb bitte ich euch, dass ihr mich niemals wieder darum bittet. Und dann stand er auf und sagte, betet dafür, dass ich mein Versprechen erfülle. Also das waren die Leute, die, was Genügsamkeit betrifft und das Erfüllen der Versprechen betrifft, ihrer Verantwortung gerecht wurden. Dann sagt Hazrat Masih Maslam, dass diese Menschen standhaft sein sollen und Schwierigkeiten widerstehen können. Und dass sie in den einzelnen Dörfern hingehen und von unserer Botschaft erzählen, von unserem Kommen erzählen. Also sagt, die ersten Muballighs, die nach Afrika geschickt wurden oder auch in Indien geschickt wurden, sie waren daran gewohnt, die Schwierigkeiten der Reisen auf sich zu laden. Und sie hatten nicht mal genug wovon sie leben konnten. Sie hatten nicht genug Geld bei sich. Und dann zusätzlich zu all diesen Schwierigkeiten hatten sie auch mit Gegnerschaft zu tun, sowohl in Indien als auch in Afrika oder anderen Ländern. Also Maulana Nazir Ahmad Sahib Ali, sein Leben ist voll solcher Ereignisse, wo die Bewohner eines Dorfes ihn zurückwiesen und er musste außerhalb des Dorfes im Dschungel übernachten und die Moskitos haben ihn die ganze Nacht geplagt. Heute die Stellung der Jamaat in afrikanischen Ländern und ihr Wachstum ist ein Ergebnis der Opfer dieser Besorgs. Über Maulana Nazir Ahmad Sahib Ali wird berichtet, sein Begleiter schreibt, dass während des Zweiten Weltkriegs 1940 passierte es einmal, dass Hazrat Maulana Nazir Ahmad Sahib Ali und Maulvi Siddiq Sahib, der Berichterstatter, in Sierra Leone zu einem Dorf hingingen. Dieses Dorf war 40 Kilometer von Freetown und man musste einen Fluss überqueren und dazu brauchte man ein Boot. Hazrat Maulana Nazir Ahmad Sahib Ali war schon mal dort gewesen und deshalb aufgrund seiner Tabligh-Arbeit dort gab es auch Gegner. Und dies war sozusagen der zweite Besuch. Und die meisten Bewohner dort gehören dem Fulani-Stamm an und die sind sehr stolz darüber, dass sie bereits Muslime sind und sehr große Gegner waren der Jamaat. Und sie hatten versprochen, dass sie den Ahmadis keine Bleibe zur Verfügung stellen werden. Er sagte, unsere Absicht war, die Botschaft der Jamaat dorthin zu tragen und die Menschen darüber zu informieren und Tabligh zu machen unter den Muslimen und auch unter den Nicht-Muslimen. Und deshalb hatten wir entschieden, dass wir dorthin gehen und die Missverständnisse, die dort herrschen, beseitigen. Auf jeden Fall gingen wir mit dem Boot dorthin und erreichten dieses Dorf gegen Maghrib. Und wir hatten geplant, dass wir einige Tage dort bleiben werden und Reden halten werden.